Country Wedges richtig gemacht. Du bruchsch Härdöpfelgwürz, 10 Härdöpfeli, die best, ein Ninja oder ein Airfryer und das Rezept, das jetzt gerade kommt von der Patricia. Dabei bleiben, zuschauen, lernen und geniessen. Härdöpfel, Olivenöl, Härdöpfelgewürz. Das kriegst du hin. Du bleibst dran. Ich komme nachher zum Probieren. Sofort das Like machen, da unten, sonst sehe ich alt aus, ist gut. Aber ja, am Schluss ist es einfach. Mir braucht es nicht. Das ist wichtig. Funktioniert im Airfryer. Härdöpfeli, Olivenöl. Patricia, jetzt habe ich 18 Likes. Kommst du besser gut? Gut. Ich wünsche euch viel Spaß und dranbleiben. Bleibst Es dran. geht super schnell. Ja, leg los. Das ist vielleicht eine von der einfachsten Rezepte, die wir hier schon im Stedi-Kanal gemacht haben. Ich müsste nur Härdöpfel nehmen und schneiden, nicht mal schälen. Also, wenn sie nicht gewaschen sind, dann natürlich waschen. Aber sie sind ja schon so fertig, so gesagt. Schneiden, und zwar wirklich nur längs Viertel. Ja. Die gehen nachher relativ lang im Airfryer, also wir lassen die nachher 45 Minuten hier drin. Aber in dieser Zeit kann man ganz vieles anderes machen. Man muss einfach daran denken, rechtzeitig zu starten, dann kann man die anderen Sachen noch für das Essen zubereiten. Ich mache es hier in eine Schüssel, geschnitten wirklich nur Viertel Härdöpfel. Und dann kommt nur Olivenöl. Die sorgen dafür, dass die nachher auch knusprig werden und goldig schön. Und ich habe Härdöpfel, also nehme ich Härdöpfelgewürz. Man hat auch den großen hier, geht schneller. Ich habe es noch gern. Da hier, das ist richtige Streue, weil da kann man besser verteilen, dass überall Gewürz hat und nicht so Klumpen. Aber man kann natürlich auch mit der anderen Seite machen. Also verteilen wir schön. Gibt wirklich eine schöne Farbe auch, nicht nur Geschmack. Ist auch wichtig, ja, dass es auch gut aussieht. Vielleicht gut, ne? Man kann nachher immer noch. Und jetzt wirklich schön massieren quasi, dass überall Olivenöl ist und Härdöpfelgewürz. Ich habe jetzt die Hände gewaschen. Wenn man sogar das sparen will, könnt ihr einfach die Härdöpfel hier rein, Olivenöl, Härdöpfelgewürz, einen Teller hier drauf, gut heben und schön schütteln. Vielleicht eine größere Schüssel nehmen. Dann muss man nicht mal die Hände dreckig machen. Aber ich finde das nicht schlimm, man kann nachher hier spülen. Ich habe hier meine Schublade mit so Unterlagen vorbereitet. Das macht auch einfacher zum Putzen. Ich verteile hier diese Kartoffel. Ich habe hier zwei Schubladen. Uppla, sie wollen unbedingt da rein. Ich verteile so, weil es ist von Vorteil, wenn es nicht viele übereinander liegen, dann muss ich nicht zwischenwenden. Weißt, dann kann ich einfach die hier lassen, nicht vergessen, aber dann was anderes machen. Einfach bitte, wenn ihr Kinder zu Hause habt, nicht unbeaufsichtigt lassen. Dann immer in der Nähe sein oder wenn man kurz weg geht, die Kinder mitnehmen. Also, hier drauf. Ich habe hier vorbereitet. Dann kann ich da vorbereiten, indem ich Airfryer mache, 200 Grad und habe 45 Minuten. Mache meinen zweiten auch, tut die matchen. Ich bleibe hier, auf jeden Fall, also nicht hier nebendran warten, tu aufräumen, was vorbereiten noch und dann kann ich schauen, ich blicke wahrscheinlich dazwischen hier rein, ob sie schon gut sind oder nicht und zeige euch dann aber erst ganz am Schluss. Wow. Sind fertig. Ich habe gar nicht die Zeit gehabt. Aus dem Airfryer ist wirklich viel schneller gegangen, als ich dachte. Ich habe vorher Zack. 45 Minuten gemacht. Er hat zwar gesagt, ja, es geht schnell. Habe ich zum Glück kontrolliert. Knapp 30 Minuten ist fertig gewesen. Ich glaube sogar 25 Minuten sind fertig gewesen. Also unbedingt die Hai kontrollieren, gell? Unbedingt. Habe ich kaum auf dem Teller gemacht und was Tada, noch war hier? er hier. Und jetzt kann man probieren. Gell? Also nur, wenn du wirklich Kollegen hast, 10 Herdöpfel lange, ein bisschen Schälen machen tut oder nicht einmal. Das ist wichtig. Das ist wichtig. Dass ihr zugeschaut habt, ist wichtig. Danke, Patricia. Das ist wichtig. Danke, Ninja oder einen anderen Airfryer. Wobei, ob es mit den anderen Airfryer wirklich geht, wissen wir nicht. Die sind geprüft auf Ninja-Geräten. So, Funktioniert auch können wir an jetzt der probieren. Airfryer. Also Das geht schon. vielleicht ist es gar nicht gut. Schaut mal die Krusten an. Und Da. Man kann das auch als Beilage so andere Sachen machen. Also nicht nur so als Apero, man kann wirklich gut als Beilage machen. Gell? Einfach Fantastisch. Herdöpfelgewürze ist vergessen. Und ein bisschen Olivenöl, Ohne da geht es damit es nicht. schön klebt. Love, Peace, Herdöpfelgewürz, Airfryer. Airfryer, Patricia, Beste Soße. Stedi, Du immer du dabei. immer dabei und überhaupt liken, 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 teilen, Bis nächstes teilen. Mal. Vielen Dank. Und bis so gut, save das Video. Wir wissen nicht, wenn es gelöscht wird von der Leitet Konkurrenz. weiter, leitet Leitet weiter. weiter. Danke, tschüss. Danke. Ciao, ciao. Wow, hast du probiert? Ich muss Ja, probieren. natürlich. Komm. Kurz bevor du bist. Nein, ich will so nicht. Ich nehme es selber. Ah, okay, sie ist heikel. Kann ich, du.